Es ist so anders, jetzt, ohne dich hier zu sein. Ich freue mich, dich bald zu sehen. Ich vermisse sie. Es ist immer noch wie damals, friedlich und ruhig. Ich erinnere mich an viele Momente hier. Der Abend, wo wir von der Party zurückkehrten und ich eigentlich gleich ins Bett wollte. Du warst noch viel zu aufgedreht. Und so überraschten wir ungewollt den Koch. Er war gerade dabei, neue Häppchen zu kreieren. Weißt du noch? Bonsoir, Monsieur. Bonsoir. Sieht aber gut aus. Ich bin am Experimentieren fürs neue Häppli. Möchtet ihr das Glas Wein? Er lud uns zu einem Glas Wein ein. Habe ich dann halt nachgegeben. Der Wein war aber wirklich ausgezeichnet. Am nächsten Morgen mussten wir das Frühstück sausen lassen. Wir waren mal wieder auf den letzten Drücker. Du wolltest noch auf den Markt nach einem Hut suchen und ich musste in letzter Minute meine Präsentation vorbereiten und die Seminarunterlagen verteilen. So war wieder mal nichts mit gemütlich ausschlafen. Am Nachmittag war es dann endlich soweit. Ausspannen. Champagner. Brennende Sonne. Man könnte meinen, wir seien hier irgendwo im Süden. Oh, kalt war es auch. Beim Abendessen waren wir beide ziemlich erledigt. Unsere Freunde haben aber nichts bemerkt. Oder haben sich nichts anmerken lassen. Was ist wegen heute Abend? Was ist heute Abend? Das Kino. Kino, ja. Ja, das ist Lost. Lost in Translation. Typisch. Ich hasse es. Frauen. Ich hasse es auch. Auf die Frauen. Das Kino ließen wir dann sausen, weil es in unserer kleinen Runde doch sehr angenehm war. Deine Tasche blieb dann auch liegen. Aber dank der freundlichen Concierge fanden wir sie später auf unserem Zimmer wieder. Jetzt stehe ich hier. Streife durch die Gänge. Und denke an dich. So geht das doch nicht. Bevor ich hier ganz sentimental werde, genehme ich mir jetzt einen Apero. Na Gott sei Dank, dass ich Wifi habe. Liest du eigentlich meine Mails? Jetzt bin ich über 40 und habe Gefühle wie ein pubertierender 16-Jähriger. Dankeschön. Danke. Na dann, Prosit. Mir bleibt im Moment die Aussicht. Der ist im Garten. Genau. Adieu.